Medusasfloss Die Literatur von Packport bis nach Steuernport Fiel kein böses Wort In seiner Mannschaft war kein Lund, der Kapitan, kein Schweinehund Nur Leute, gute Freunde und les Copains d'abord Die Freunde waren nicht so schick wie eine Castor-Polux-Click Sie legten sich in selbe Stroh, in dasselbe Stroh Sie waren nicht so exquisit wie Montaigne und Laboessi Daranfesterlich, Stech, Tunfro, Schorsch, Brassens, Hunko Pop, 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 pop